Wie soll die neue Frisur denn aussehen? Irgendwas cooles, abgefahrenes. Wow, voll geil! Geht noch was anderes? Nee. Super, ich bin der King! . . . . Diese Rottflache hat meine ganze Frisur ruiniert. Was kannst du denn jetzt machen? Raus jetzt, raus. Raus, komm. Und auf Wiedersehen. Motherfucker. Was hast du gesagt? Ich mach mich vom Acker. Pass bloß auf. Och nee, auch noch Regen. So kann ich doch nicht rumlaufen, Leute, oder? Oh Mann.